Ein Berner namens Köbi Kuhn schwamm in der Aare gegen Thun und fand, dies sei im Grund der Dinge ein Sport, der kaum Erholung bringe. Ein Fischer, der bei Wichtrach stand und offenbar das Gleiche fand, wies Aare abwärts mit dem Finger und rief «Zterab ging's allweg ringer!» Dem Köbi schien der Rat nicht dumm. Er nahm ihn an und kehrte um und liess mit deutlichem Behagen sich von den Wellen talwärts tragen. «Da gseht mes», rief er mit Verstand, «me muss halt redde mit den And».